Nicola Guillén Calur Erste Öffentlichung in Resumen La Havana 1935 Aus Songoroku Songo y otros poemas La Havana 1942 Hitze Übertragung Markpusch 2018 Hitze Die Hitze spaltet die Nacht Die Nacht fällt schmerzlich versenkt Herab auf den Fluss Und wie ein Schuss Ein Schrei die Wasser durchsprengt Der Schmerzensschrei einer Nacht Die brennt Es züngelt die Hitze so rot Tambur Auf des schwarzen Rückens Steigung Tambur Mit feurigen Zungen Sie lot auf der Blöße des Rückgrades Neigung Tambur Getaucht in den Regen der Sterne Stehen Kokospalmen wie Wachen In Wasser lachen Tambur Hoch stehen die Lichter der Sterne Tambur Der Leuchtturm blinzelt von Ferne Tambur Feuer an Bord Das Schiff es brennt Das Schiff es brennt Tambur Ist sicher Flieht Es ist Lüge Tambur Es schweigen Küsten und Firmament Tambur Die Inseln treiben so schweifend Treiben schweifend Treiben schweifend Treiben so schweifend hin in Flammen Hösch Der Leuchtturm Ist ja